Einen wunderschönen guten Tag, neues Video, diesmal kein Review, nächster Bike-Check steht an, ihr habt es euch gewünscht, mein Specialized Kenevo, das sollt ihr bekommen. Ich gebe euch ein paar Eindrücke, ich gebe euch mein erstes Fazit. Ich habe das Bike jetzt ungefähr ein halbes Jahr, ich wünsche euch viel Spaß beim Video, Peace! So, kommen wir jetzt zum Bike-Check, zum zweiten Bike-Check bei uns auf dem Kanal. Diesmal geht es um das Specialized Kenevo Comp, um mein Specialized Kenevo Comp. Ihr habt es euch gewünscht, mal wieder ein Video davon zu sehen. Jetzt machen wir natürlich eins. Der Bike-Check steht noch raus. Ja, das ist jetzt ein halbes Jahr vergangen. Vor einem Jahr, circa halben Jahr, habe ich mir das Kenevo gekauft. Ich habe es mir gekauft für ungefähr 4.300 €. Kein Schnäppchen, aber es ist halt E-Bikes sind alle teuer. Ja, seitdem hatte ich, das verlinke ich euch mal da oben, müsste jetzt eine Infokarte reinkommen, ja auch schon einen Motorschaden mit dem Bike. Da könnt ihr alles in den Videos, erfahrt ihr alles, wenn es euch interessiert, zum Specialized, zu meinem Kenevo. Warum habe ich mir ein Kenevo gekauft? Also erstens, es gibt wenig E-Bikes mit 180 mm. Das habe ich auch damals in meinem ersten Review erzählt. Es gibt wenig E-Bikes mit 180 mm vorne und hinten. Meine Zwecke sind erstens Bikepark-Tauglichkeit, das war mir wichtig. Zweitens genügend Federweg. Ich möchte einfach nicht so viel Geld ausgeben und dann irgendwann es missen. Mir war es also wichtig, dass ich, wenn ich in die Bikeparks fahre oder wohin ich auch immer fahre, dass ich beide Bikes, also einmal meinen Canyon, das seht ihr hier oben in der Infobox, verlinke ich euch das auch mal mit, und einmal mein Specialized, dass ich immer beide dabei habe und auch immer beide tatsächlich überall nutzen kann. Das war mir wichtig. Was war mir noch wichtig? Ich wollte, dass das E-Bike sich so wenig wie nur überhaupt möglich überhaupt wie ein E-Bike fahren lässt. Die Unterstützung, ja, von Home Trail, wie gesagt, ich wohne im Tal, ich muss immer weit hochstrampeln. Die Technik dahinter hat mich auch immer interessiert, aber ich wollte nicht, dass sich das so anhört wie ein Akkuschrauber, den ich drehen lasse und dann irgendwie jemand überholt. Das wollte ich nicht. Ja, und dann habe ich rumgeschaut, habe natürlich viele Bike-Tests gelesen, ein
paar Bikes Probe gefahren und ja, es ist das Specialized geworden. Preislich am Ende lag es gleich mit dem YT Decoy, das hat mir genauso gefallen. Da gab es leider nirgendwo die Möglichkeit, das tatsächlich mal zu testen. Da hatte ich auch mit YT telefoniert. Selbst die hatten es, obwohl sie es eigentlich schon bestellbar hatten auf der Seite, gab es im Showroom leider nicht die Möglichkeit, das Bike tatsächlich mal zu testen. Beim Specialized Kinevo, da war mein Händler gar nicht so weit weg. Da konnte ich also hin, konnte das Bike auch mal Probe fahren und ja, habe mich verliebt. Deshalb ist es das Specialized geworden. Was fand ich natürlich cool? Erstens die Farbe, die hat mir einfach von Anfang an gefallen. Der Händler damals hat gesagt, überleg dir das gut, du siehst dich satt. Ich finde es nach wie vor klasse, jeden Tag, wenn ich das Bike raushole. Sehr cool. Ja, das erstmal zum Grund, warum das Kinevo. Kommen wir mal zu den Parts. Also am Kinevo verbaut ist der Brose 1.2. Das ist bei weitem nicht der stärkste Motor, das weiß ich. Aber ja, also ich sag mal, am Ende finde ich die Leistung vollkommen ausreichend. Man hat 300 Stützungsstufen, das wisst ihr. Ich bin meistens in der ersten unterwegs, auf dem Trail in der zweiten, weil das einfach ein bisschen von der Sensorik anders funktioniert, ein bisschen feinfühliger sich anpasst. Ja, und ich nenne es mal den Lift-Modus, also die höchste Stufe tatsächlich nur, wenn ich uphill oder raus aus meinem Tal muss. Genau, was ist noch verbaut? Wir haben in diesem Kinevo Comp und es gibt ja noch die Expert-Variante. Im Comp ist es natürlich der Alurahmen mit der RockShox Yari-Gabel. Da gibt es ebenfalls oben eine Infokarte oder unten in der Beschreibung. Die Yari war mir von Anfang an zu weich. Das ist aber problemlos anpassbar. Das habt ihr vielleicht schon gesehen. Wenn nicht, schaut euch das Video an. Da gibt es also von RockShox die Tokens, die habe ich nachgebaut, alle 3. In der 180 mm Variante reicht es mir bis jetzt komplett. Eine Fox wäre nicht schlecht, aber tatsächlich brauche ich das nicht. Ich behaupte, dass ein bisschen Kashima-Coating vielleicht ganz schön aussehe, aber ja, ich habe das Fahrrad, um Fahrrad zu fahren und nicht, um es vor die Eisdiele zu stellen, damit jeder sagt, boah, das ist ja bestimmt super teuer und super schön. Also mir reicht es so, ich finde es so tatsächlich auch gut vom Fahrverhalten. Genau. Fahrwerk hinten, der Vox Vanilla R, da muss ich sagen, der funktioniert perfekt. Da habe ich auch, ich will nicht sagen lang, aber ich habe ein paar Mal hin und her probiert. Ja, also hinten der Vox Vanilla R, da muss ich sagen, da habe ich 2-3 Tage gebraucht, bis ich den so hatte, wie er mir am besten gefällt. Jetzt finde ich ihn butterweich, also das funktioniert überragend. Natürlich einmal durch das Gewicht, was das Fahrrad mitbringt. Ich selber bin auch kein Leichtgewicht mit 85 Kilo. Aber egal welche Wurzelpassage, egal auf welchem Trail, der bügelt einfach sauber weg. Das fährt sich sehr, sehr gut. Da kann ich nichts dazu sagen. Nichts, ja, also einfach gut. Dann haben wir die X-Fusion Teleskopsattelstütze. Ja, was soll ich sagen? Auf Knopfdruck fährt sie hoch und runter. Mehr muss eine Teleskopsattelstütze nicht können und das macht sie. Das ist okay. Was ich absolut loben muss, ist der verbaute Sattel, den Specialized als Eigenmarke hier verbaut hat. Sehr bequem, also auch auf einer Tour und gerade beim E-Bike ist man ja doch mal öfters 30, 40, 50 Kilometer unterwegs. Nicht am Stück, so sportlich bin ich auch nicht, so motiviert bin ich auch nicht. Aber also da hatte ich keinerlei Probleme bis jetzt. Den werde ich auch auf jeden Fall dran lassen. Kommen wir mal zum Cockpit. Was habe ich geändert? Ich habe den Vorbau geändert. Einfach weil ich den noch über hatte und weil er mir gefallen hat. Da habe ich den Holzfäller verbaut von Truvativ. Ja, ist noch ein bisschen kürzer als der Standard Vorbau, den Specialized verbaut beim Kinevo. Ich finde ihn noch ein bisschen handlicher und einfach von der Optik schön. Das war der einzige Grund. Dann kommen wir zu den Guide RE Bremsen. Das war ja in meinem ersten Review, wenn es euch interessiert, schaut es gerne mal an. In meinem ersten Review so ein bisschen der Knackpunkt, da habe ich gesagt, die Bremse ist ja vielleicht zu schwach für das schwere Bike. Jetzt nach einem halben Jahr, nach den gefahrenen Kilometern, muss ich sagen, bin ich sehr zufrieden damit. Es ist ja auch ist ja eine Guide RE als 4-Kolben-System. Bin ich tatsächlich auch sehr zufrieden. Die beißt jetzt ordentlich zu. Ich werde demnächst die Belege, habe ich jetzt die ersten bald geschafft. Da werde ich mal schauen, was man so ja, an besseren Belegen, Bremsbelegen da verbauen kann. Wenn ihr einen Tipp für mich habt, dann schreibt es gerne in die Kommentare. Ich bin sehr dankbar. Ich werde dann auch wieder ein Video, denke ich mal, drüber machen. Das wäre ganz cool. Also tippt mal ganz fleißig. Vielleicht könnt ihr mich da unterstützen. Also da muss ich sagen, ja,
der Anfangsschein unterdimensioniert zu jetzt, würde ich es auf jeden Fall verbaut lassen. Also es macht für mich ja keinen Sinn, eine MT5 oder MT7 von Magura zu bauen. Das finde ich, das passt. Zum Schaltwerk, beim Kinevo Comp ist ein XT-Schaltwerk verbaut. Ja, was soll ich da sagen, ne? Also XT ist vollkommen okay. Also für die Preisklasse, natürlich hätte es noch was Hochwertigeres sein können, ob es jetzt unbedingt auch Shimano sein muss oder das SRAM, das ist mir eigentlich ziemlich egal. Hauptsache es schaltet und das macht es ganz gut. Musste bis jetzt auch noch nicht nachstellen. Das finde ich auch sehr positiv an der ganzen Nummer. Ja, Roval, Traverse, Laufräder sind verbaut. Kann ich auch noch nichts sagen. Ich lese ganz oft, dass es da zu Speichenbruch oder zu Nippelverschleiß kommt. Das habe ich nicht. Geändert habe ich die Bereifung an den Laufrädern. Da gibt es auch ein Video, schaut mal bei mir auf dem Kanal. Ich fahre jetzt die Schwalbe Magic Mary. Das war tatsächlich ein sehr lohnenswertes Update, weil das perfekte Reifen für dieses Fahrrad sind. Also natürlich sind die ein bisschen schwerer als vielleicht andere Reifen, aber bei einem E-Bike, was tatsächlich so schon 23 Kilo wiegt, denke ich, macht es das jetzt nicht aus. Die haben Grip in allen Lebenslagen, egal ob nass, ob Staub, ob kalt, ob warm, ob überall, ob Schlamm, ob Trail, ob Straße. Also die finde ich sehr, sehr gut. Ihren Preis, wenn es auch mittlerweile wirklich teuer ist für ein paar Fahrradreifen, ihren Preis auf jeden Fall wert. Genau, ich schaue mal kurz rum. Kette habe ich immer noch die erste, Ritzel auch immer noch die ersten. Da muss ich mal schauen, da werde ich im Herbst, Anfang Winter wohl mal ein paar neue drauf spannen, weil der Verschleiß beim E-Bike ja doch relativ hoch ist. Genau, ich schaue nochmal. Ich müsste alles haben. Zu dem Pedal, ja, da hat ja jeder. Ich habe von Cube Ready to Race, die nennt sich zwar anders, aber der Hersteller ist am Ende tatsächlich Cube. Ja, die haben 40 oder 50 Euro gekostet. Ich fand sie schön, die sind industriegelagert und bis jetzt auch kein Knacken, kein gar nichts. Also ich bin sehr zufrieden. Kommen wir mal zur Frage überhaupt, würde ich mir das Kinevo wieder kaufen? Ich bin ein bisschen hin und her gerissen. Ich muss sagen, es ist ein wunderschönes Bike. Es lässt sich wunderschön fahren, keine Frage. Allerdings der Motorschaden, das war so ein bisschen ein Vertrauensbruch an Brose. Da mache ich Specialized noch nicht mal einen Vorwurf. Ja, ein Vertrauensbruch an Brose. Ich hoffe einfach, dass auch außerhalb der Garantiezeit die Elektronik und der Motor das alles gut mitmachen und überstehen und hoffe dann, dass ich nicht so übelste Probleme damit bekomme. Weil dann wird es tatsächlich ja auch ziemlich schnell, ziemlich teuer. Und genau das hoffe ich, dass es nicht passiert. Ja, ich würde es mir, glaube ich, wieder kaufen. Ich würde tatsächlich liebäuglich immer noch mit dem YT Decoy. Aber für die Zwecke, es ist ein wunderschönes Bike. Es ist ein Eyecatcher, auch wenn das mir jetzt relativ egal ist. Aber es gefällt mir jeden Tag wieder, wenn ich es rausschiebe und mich draufsetze. Von daher glaube ich, ja, ich würde es mir wieder kaufen. Ja, genau. Man liest ja auch in vielen Foren, dass egal ob Shimano-Antrieb, Bosch-Antrieb, was auch immer, am Ende kann man immer ein Montagsprodukt erwischen, kann man immer Probleme haben. Überall, umso mehr Elektronik, das ist wie beim Auto, umso mehr kann natürlich auch kaputt gehen. Von der Reichweite bin ich so im, ich sag mal, Unterstützungsmix, also von Stufe 1 bis Stufe 3, ob Trails, ob Geraden, so in Bestzeiten so auf 70 Kilometer gekommen. So, ich hatte aber auch schon Tage, wo es nach 50, 55, knapp 60 Kilometer der Akku fast alle war. Für mich vollkommen ausreichend. Wer fährt mit einem Bike, was 180 mm hat, wer kauft sich das, um 120 Kilometer am Tag zu fahren? Ich glaube, dann hätte er sich das falsche Bike rausgesucht. Für mich, ich sage mal ausreichend, aber es ist so einfach so, das ist vollkommen okay. Ja, das war's zu meinem Bike-Check. Ich blende euch noch ein paar Bilder ein, vielleicht noch ein paar Detailaufnahmen vom Fahrrad. Ich hoffe, es hat euch wie immer gefallen. Abonnieren wäre super, wer es noch nicht hat. Wie immer Glocke, kommentieren, naja, das sagt jeder YouTuber. Ich mache es ein bisschen, oder was heißt ich mache es ein bisschen? Ich mache es einfach, weil es mir Spaß macht, YouTube. Weil ich mich selber ein bisschen ausleben kann, kreativ sein kann. Würde mich natürlich trotzdem freuen über Daumen hoch und Abos. Genau. Ich wünsche euch wie immer einen schönen Tag. Ich wünsche euch wie immer, dass ihr Spaß habt. Wenn ihr wisst, das ist das, worum es geht im Leben. Und ja, stay tuned. Bleibt dran, bis zum nächsten Mal. Ciao.